Mundart. Schade. Ein Sprachfehler halt. Unart. Da kann man nichts machen. Später wächst sich das aus. Der Nebel. Wie zupft die Wolle manchmal, flockt er vorbei und stickt. Er stickt und spielt mit sich selber Versteckis. Sel mager, mal da und auf einmal fort. Wiss, so scheint er da, ist aber grau vor blau und babyrosa, barbirosa zletscht, wenn die Sonne noch einmal von unten her, von hinten kützelt am Bauch. Der Nebel. Was? Wenn du mich weiter weisst, was, wenn's die Arbeit zieht, was? Trau dich. Gang raus ins, weiss nicht wohin. Nebelaugen, milchig aus toten Bäumen. Wer schaut dich an aus dieser anderen Zeit? Nebelknabe, Schalk. Auch wenn im warmen Zimmer hockst, er zieht dich an. So kiebig kühl. Ganz nach am Kerndl schlägt er lang und legt ihn feucht. So kalt ist's, Nebel, Leben, Nebel, Sünde, Tod. Die Wolkennebel, ausgewaschene Kuhmagen, Kuttle weiss, wo bamblet an den Wäschhängen im Schlachthaus zu Zell. Und die Sonne dahinter, der Bolzenschuss ins Hirn, darfst nicht rebellieren. Warten können musst, Geduld musst haben wie die Milchhut auf der Milch. Und grad, wenn meinst, dass nüt mehr siehst, so gar nüt mehr nüt und alles ist im Nebel verhockt, verstockt, verhögelt, verpickelt, Nebelwurz. Da weist sich schon, wie Nebel will, als du es siehst, wie die Milchhut von Tannenspitze gritzt, wie sie riest. Die Nebelhut. Milchsuppe dus mit Schlempe drauf. Es bräuselt wie er anbrennt, nichtelt wie er anprägelt die Milch, des chemi für von 9 Häuser. Der Kiechi belsch ins Feld, in Nebelrauch. Der Nebel, Nebel finster, der haut er aufs Gemüt. Der Nebel, der, wenn er so wabert, webret gar, wenn er schnell ist. So schnell ist das Loch auf und wenn er so, da weisst du aufs Mal nicht mehr, geht er, gehst du, geht er das Loch auf, bergauf, gehst du die Matten ab, Bach ab. Hans gute Glauben, einen Weg, Nebel. Wenn's richtig eisig ist, noch reift er zum Reifen, der Nebel. Verzuckert, verglitzert, versilbert dort die Welt, ans gute Glaube sel hebt. Se trau di. Unterwegs bist am Ziel und ohne dass es merkst. Alleweil. Alleweil. Also jede Sprache hat ihre Stärke und das Schöne ist eigentlich in der Poesie die Stärke von einer Sprache rausholen. Also eine Sprache denkt oft aus sich selber. Ich bin selber als überrascht, wenn ich schreibe, was dabei rauskommt. Es ist eintue, wenn ich Hirn spüre und anlänge tue. Es ist eintue, wenn ich tue. Eins in allem bist du. Es ist einerlei, was ich denke, spüre, berühre. Einerlei, was ich tue. Eins in allem bist du. Bei allem, was ich schreibe, bin ich eigentlich immer Dichter. Das ist ein Wort, das viele nicht gern hören. Schriftsteller, Autor und so weiter, das sind die Wörter. Aber so komprimiert in Sprache hineindenken und die Sprache aus sich selber denken lassen, das kann nur ein Dichter. Und das ist das, was mich auch so fasziniert und was mich auch freut an den Texten, die ich selber für gelungen halte. Zusammenlesen, Scherben, Splitter, Spiegel, Sprache, verbrochene, verstückelte Welt.
zusammenlesen, stückeln. Es gibt nie etwas Ganzes, nie. Zusammenlesen, richten, es gibt etwas Neues. Zusammen gelesen. Der Uli Führer, grossartiger Komponist, Sänger, Liedermacher. Und der hat Poesie in meiner Sprache, in meinem Gedicht entdeckt für sich und hat die vertont. Meine Frau Bettina Bohn, wo bildende Künstlerin ist und mit ihren Augen die Welt sieht. Das Zusammenarbeiten dann mit ihr, sie macht Bilder und ich mache Text, das ist natürlich ein Glück, wie es selten ein Mensch haben kann. Bettina hat dann wiederum auch die CDs illustriert. Ich bin ins Glück geht, Glücksfall, Zufall, Zufälligkeit. Hab's auf und heben wir es, hab's. Und das ist für mich eine großartige Inspiration. Die Musik hören, wo auf meinen Text eingeht oder die Bilder sehen, die parallel entstehen zu meinem Text. Und das ist jedes Mal wieder eine große Freude, wenn da etwas gemeinsam klingt.